Ich muss, sonst vergess ich's, ich muss das Lustigste, was seit langem passiert ist, und das ist auch gar nicht so lustig, wenn man's nachher erzählt. Aber der Kid Rap hat gestern einen sehr glorreichen Moment gehabt. In einer Situation, in einer unbeobachteten Situation war es so, wir sind gerade aus dem Pizza Pasta aus Eckenfelden, das ist übrigens mein Tipp der Woche. Ja. Und wir sind sehr vollgefressen da rausgekommen und da hat der Kid Rap geglänzt. Ich hab schon gesehen, ums Eck ist eine junge, nette, adrette Dame gestanden und der Kid Rap hat's nicht so ganz gesehen, dass die da war. Nein, gar nicht gesehen. Und er kommt raus, stellt sich hin: „Nach meinem England-Urlaub heißt es ausgeleiert Land.“ Hat einen 15 Sekunden Rülpser loslassen. Ja. Und diese Frau, die ist vom Glauben abgefallen, was da gerade passiert ist. Und der Kid Rap und der Harry haben's dann gesehen. Servus. Sie hat wirklich, die hat gar nicht gewusst, was da jetzt los ist und dass so ein Grad an widerlicher Asozialität überhaupt möglich ist. Ja, also das war eine gute Kombi, die hättest du dann fahren lassen müssen.